Willkommen zum Knochentutorial. In diesem Tutorial zeige ich euch, für was man Knochen braucht. Knochen braucht man für Hunde und für Bone Meal. Man bekommt sie nur, wenn man gegen Skelette kämpft oder ihnen eine Falle stellt. Wenn ihr einen Hund seht und Knochen dabei habt, dann müsst ihr zu ihm gehen. Sagen wir, hier wäre der Hund, und rechte Maustaste drücken. Dann kriegt der Hund Herzchen und er kriegt ein rotes Halsband. Dann könnt ihr auf ihn klicken, und jetzt folgt er euch. Komm, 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 komm. Und er kommt. So, jetzt müsst ihr nochmal rechte Maustaste klicken. Auf ihn. So, und jetzt sitzt er. Und jetzt bleibt er immer an dieser Stelle. Und wenn ihr wieder vorbeikommt, könnt ihr wieder rechte Maustaste klicken. Und jetzt rennt er wieder wild umher. Er hilft euch auch, gegen Zombies und so anzukämpfen. Er ist noch sehr stark. Dann kann man auch noch Bone Meal machen. Man muss die Knochen in den Crafting reinlegen und dann Bone Meal. So, zurück. Dann holt man sich Samen. So, Samen. Und diesen Samen legt man auf Erde, pflanzt man. So. Und dann macht er hier Platz frei. Nehmt ihr das Bone Meal. Und nein, an dieser Stelle wächst schon ein Baum. Hier geht ihr rauf. Baum. Bone Meal. Und wusch, ein Riesenbaum. Das ist das Ergebnis von Bone Meal. Und auf normalem Gras, wusch. Ja, und so. Ganz.